Wie bei einem Risotto lasse ich noch so ein bisschen Flüssigkeit quasi, oder? Siehst du? Da haben wir. Es ist keine Risotto, nochmal, die Italiener. Ich liebe eure Küche. Kein Streit. Es ist wirklich eine Lösung und die Lösung ist entstanden zu einer Zeit, wo man nicht überall auf dieser Welt Risotto-Reis gekriegt hat. Man hat andere Reissorten gehabt, also hat man das so gemacht. Und ich finde eine gute Lösung. Es riecht wunderbar mit dem Käse, mit dem Bouillon. Super. Ich stelle bei mir ab, bin zufrieden jetzt mit dem Resultat. Bringe ich das auf einen Teller, tue schön verteilen mit dem Spargel, frische. Und dann hole ich die Stedi. Wir probieren zusammen. Und du wartest da ganz kurz. Er kommt gerade. Yeah. Wenn nur alle würden so lachen, wenn ich komme. Sehen wir, was lachen? Wow! Oh, ein bisschen klopfen noch. Es sieht wirklich mega aus. Findest?